Im heutigen Video bauen wir wieder am Hogwarts Express weiter und ich zeige euch, wie ich vom Stand des letzten Videos, oben rechts verlinkt, zum heutigen Stand gekommen bin, den ihr gerade seht, und wir haben euch noch ein Bild des Originals eingeblendet. Als erstes bin ich mal hingegangen und habe die Radabdeckungen eine halbe Noppe weiter rein als davor. Dann ist aber noch das Problem aufgetaucht, dass der Kessel hier an den Halterungen für die Schilder, wo Hogwarts Castle drauf steht, anschlägt. Und deswegen habe ich die Aufnahme dafür erhöhen müssen. Das funktioniert jetzt auch. Das knickt nur runter, weil hier vorne eben die Front fehlt. Und ihr fragt euch jetzt bestimmt, wieso ich das Ganze kleiner gemacht habe. Und zwar war das, damit es vom Maßstab her wieder passt, weil die Kabine muss 7 Noppen breit sein. Hier, die ist jetzt 7 Noppen breit. Das seht ihr dann auch, wenn ihr euch Bilder anschaut, dass hier seitig so ein kleiner Steg lang geht. Den kann ich leider nicht nachbauen, weil es einfach mit Lego nicht geht. Aber jetzt passt es hier von der Symmetrie, also die Radabdeckung sind eine halbe Noppe weiter drin als die Kabine und die Kabine ist eine halbe Noppe weiter drin als die komplette Breite von der Lok. Und dann, wenn ihr euch den Tender dazu anschaut, hat der ja oben so einen Ring, der einen kleinen Ticken breiter ist als das Führerhaus von der Lok. Und das ist dann der hier. Den habe ich auch schon ein bisschen angefangen zu bauen. Und der ist dann 8 Noppen breit. Hier so, man kann es ungefähr sehen. Und damit bleibe ich halt noch in dem Maßstab, habe aber alle Details drin. Das heißt, die Kabine ist jetzt neu. Das hier habe ich auch leicht erhöht. Und dann noch die hintere Radabdeckung und die andere Radabdeckung drauf gebaut mit dem Hebel hier. Und der Kessel, der muss ich jetzt schauen mit der Aufnahme vorne und wird daran anfangen weiterzubauen. Und vielleicht dann vorne auch schon hier die Zylinder einbauen. Bevor ich jetzt aber angefangen habe, die Zylinder festzubauen, bin ich erstmal hingegangen und habe die Front angefangen zu bauen, weil am Kessel später, am Vorderteil, sind so kleine Art Verstrebungen, die so schräg hier vorne reingehen. Und damit die den richtigen Abstand haben, weil die sind genau auf derselben Höhe wie die Puffer, habe ich eben die Front gebaut und ihr seht schon, dass das eine Licht hier ein bisschen weiter rüber ist und das ist irgendwie auf manchen Fotos sind die nicht immer symmetrisch angeordnet. Da könnt ihr gerne mal in die Kommentare reinschreiben, ob ich das dann auch nicht symmetrisch angeordnet einbauen soll oder die beide symmetrisch einbauen soll. Und ich werde jetzt anfangen, dieses Verschräbungsteil für hier vorne zu bauen, damit ich dann eben die Zylinder festbauen kann, weil die Verstrebung liegt genau hier über den Zylindern und da habe ich eine Platte Spielraum, deswegen muss ich das erst bauen. So, dann ist jetzt hier mal die provisorische Verstrebung und zwar liegt das hier momentan nur auf, aber es ist in der richtigen Höhe, also wenn ich das jetzt an die Lok dran bauen würde, dann wäre alles in der richtigen Höhe und der Kessel würde nicht mehr absinken. Und die Zylinder habe ich jetzt nur kurz provisorisch mit einem Dreierpin festgemacht, um es euch zu zeigen. Und die Verstrebungen sind mit so einem Minifigurenteil, was man eigentlich über den Hals drüber steckt, festgemacht. Und dann steht das hier so schräg raus und man kann dann auch später hingehen und hier noch mit Fliesen alles ausfließen, seitlich, also das wird nicht mehr auffallen. Man sieht halt nur dass es hier noch eckig ist und eigentlich rund sein sollte. Und hier seht ihr, wie ich das Ganze gemacht habe. Ich habe Brackets genommen, einfach in den Brick mit Löchern reingesteckt. Dann noch eine 1x1 Plate und dann eben diesen Minifigurenhalter da oben drauf. Und dann die kleine Stütze, die es auch im Original so bei der Lok gibt, ist dann einfach mit einer Jumper Plate auf den
Brick Modified drauf gemacht. Und jetzt werde ich mal hingehen und die Zylinder mit diesen Verstrebungen zusammenbauen. Ich habe jetzt mal hier vorne das Ganze so beispielhaft zusammengebaut und dann auch einmal an die ganze Lok dran gebaut, zusammen mit dem Kessel und allem. Und ich muss eine kleine Vereinbarung mit mir selber machen, sage ich jetzt mal, weil ihr seht hier diese Lücke. Die ist ein bisschen zu groß, und zwar gehe ich eigentlich immer davon aus, dass man die Räder mit den Flanks nimmt und die da einbaut. Und dann nehme ich die Abstände so, wie es bei den Loks sind. Das ist dann aber trotzdem immer noch zu groß, weil wenn hier der Flank drin wäre, wäre die Lücke ungefähr eine Noppe, aber das sollte ungefähr eine halbe Noppe von der Lücke her sein. Deswegen ist es da zu groß. Und ich könnte jetzt natürlich hingehen und den Kessel kleiner machen, aber dann müsste ich ihn hier beim roten Teil kleiner machen. Und dann könnte ich halt hier 2 Plates lang nicht die Schräge reinbauen, und das habe ich vorhin schon mal getestet, aber das sieht einfach nicht gut aus. Und deswegen werde ich jetzt hier unten die Lücke mit in Kauf nehmen. Und hier vorne, wenn ich jetzt kurz den Kessel runternehme, hier könnt ihr sehen, dass hier eine Noppe ist. Und dann ist hier ein halber Liftarm in schwarz. Man sieht es, glaube ich, und dahinter ein Brick Modified in grau. Das muss ich später noch ändern, weil man kann hier momentan nicht mit Fliesen drüber bauen. Weil dann hier hinter direkt diese Verstrebung ist. Und da würde dann die Teil anstoßen, weil die ja dann eine halbe Noppe übersteht. Also das werde ich nochmal überarbeiten müssen. Aber die Front habe ich jetzt auch mal hingebaut im richtigen Abstand. Da ist dann das nächste, ihr seht schon mit den Rädern, das Rad, auch wenn es jetzt richtig stehen würde, wird ein bisschen schwierig mit dem Einschlagen. Da muss ich dann noch schauen, wie ich das am besten hinkriege, damit er dann auch durch die kleinen Lego-Kurven durchkommt. Die letzte Sache, die wir dann noch in diesem Video besprechen werden, ist die Motorisierung vom Hogwarts Express. Und zwar könnt ihr schon sehen, im Tender liegt jetzt momentan noch eine Powered-Up-Box. Ich hätte es jetzt mal so angedacht, dass ich die Lok so design, dass sie nur die Systeme von Lego nutzt, also 9 Volt, Powered Up und Powered Functions. Und dann, wenn ihr Powered Up oder Powered Functions benutzen wollt, könnt ihr die Technik in den Tender tun und den Motor dann hinten an den Waggon drunter. Und wenn ihr 9 Volt nutzt, einfach nur den Motor unter den Waggon drunter. Und dann muss ich noch schauen, vielleicht muss man dann hier Gewichtssteine reintun, wegen dieser Technik mit dem Einschlagen. Und falls ihr euch jetzt noch wundert, wieso diese Technik zu dem Einschlagen so kompliziert ist, und zwar, wenn ich hier noch einen Vorbau habe und das hier nicht abschließt, dann funktioniert es mit der Technik hier, wenn ich das jetzt hier mal wegmache, dass es trotzdem noch einschlägt und ich die Details dann hier schön bündig auf den Geraden habe. Also ihr seht schon, wenn es in die andere Richtung geht, geht hier so eine Lücke auf. Aber wenn es in die Richtung geht, drückt die sich voneinander weg und es geht trotzdem noch auseinander. Man sieht es hier so leicht, es geht so leicht weg. Und dadurch kriegt man eben schön die Seitenverkleidung hin. Was dann auch noch eine Option wäre, ist einen Motor unter die Lok selber zu bauen. Hier wäre Platz, aber da müsste man dann auf Dritthersteller zurückgreifen, weil man einen sehr kleinen Motor bräuchte, der genau hier drunter passt. Falls ihr euch noch fragt, wieso ich nicht einfach hier einen Lego-Motor drunter mache und dann das Rad nur also nicht angetrieben habe, dass es nur eine Art Abdeckung ist, um den Motor zu verstecken. Das geht nicht auf, weil hier unten, oder hier vorne sieht man es, die Räder sind einen kleinen Ticken weiter unten, als es normal ist, wenn ihr es mit normalen Steinen hochmacht. Und deswegen braucht man hier diese Spezialtechnik. Das macht das Ganze dann nochmal eine halbe Plate weiter nach unten. Und das habe ich getan, damit ich eben hier mit den Flankrädern genau zwischen dieser Teil und der Plate rauskomme. Wenn ich das hier mal runter tue, hier sieht man es.
Das geht genau auf und weiter kriegt man das Rad dann auch nicht rein mit dieser Abdeckung. Deswegen wird es schwierig, hier einen Motor drunter zu bekommen, und deswegen kommt dann auch die Technik hier hinten alles in den Tender und in die Waggons dann später. Und jetzt seht ihr noch ein Video von dem Fahrverhalten, wo ich den Tender mit einem angedeuteten Waggon, sage ich jetzt mal, getestet habe.